Wolltest du schon immer einmal der Wissenschaft helfen? Bist du gerne draussen am Wasser? Oder brauchst du noch eine Motivation dafür? Ich bin seit ein paar Wochen Citizen Scientist und sammle Daten für das Crowdwater-Projekt, weil es der Wissenschaft hilft. Weil es mich nach draussen lockt. Weil es so einfach ist. Weil ich mich mit meinen Freunden messen kann. Weil es Spass macht. Weil ich mich wissen, wie es noch nie entschuldigt. Ich werde weiterhin zum Crowdwater-Projekt beitragen, weil ich bewusst wahrnehmen will, wie sich der Fluss mit den Jahreszeiten verändert. Weil es eine sinnvolle Alternative zu anderen Händespielen ist. Weil mir der Team Spirit bei Crowdwater gefällt. Weil ich sowieso mit dem Hund spazieren gehe. Weil meine Tochter viel dabei lernt. Weil ich sehe, zu was ich beigetragen habe. Weil es sinnvoll ist. Ich habe durch das Mitmachen mehr über meinen Nachbarfluss gelernt. Viele neue Leute in der Crowdwater-Community kennengelernt. Einen super Picknickplatz gefunden. Ich habe durch das Mitmachen vieles über Wasser gelernt. Viele neue Flüsse und Orte entdeckt. In viel bewussterer Sicht auf eine Flosse meiner Nähe rüberkommt. Vielleicht noch einen kleinen letzten Satz. Danke vielmals. Ich mache bei Crowdwater mit, weil bei diesem Projekt ein paar Menschen bei Problemen rund ums Wasser geholfen werden können. Mach auch du mit. Wir zählen auf dich.